Du willst die stärkste Klasse, den höchsten DPS-Charakter in Flyleaf Universe spielen? Dann ist dieser Guide genau, was du suchst. Der Guide ist außerdem vor allem für Free-to-Play-Leute geeignet, aber natürlich auch für jeden anderen Anfänger. Warum Free-to-Play? Ganz einfach, weil dieser Guide geht davon aus, dass ihr keine Power-Ups, nicht die perfekten, besten Upgrades haben werdet und auch nicht die höchsten Buffs. Ja, wir gehen quasi immer vom Minimum aus, also vom Free-to-Play-Standard. Und wenn ihr besser seid, dann ist es gut. Aber wir gehen halt nicht vom Besten aus, weil das ist einfach unrealistisch und kann halt für viele Leute so nicht angewendet werden. Und dann fangen wir auch direkt an. Nur kurz ein Wort zu meinem Blade. Mein Blade ist nicht so gebaut, wie ich es jetzt in dem Guide euch sagen werde. Wieso nicht? Ganz einfach, er war verstattet, das war mein AOE-Blade und ich habe ihn einfach nie restattet. Und ich habe ihn speziell nur fürs Bosse-Farmen ausgerüstet und nicht für den meisten Schaden. Und dieser Guide würde euch natürlich eher in die Richtung lotsen, Meister Schaden, nicht unbedingt in die Richtung Bosse-Farmen, so wie mein Blade jetzt ausgerüstet ist. Deswegen nur nicht wundern, dass der ein bisschen anders ist, ja. Und dann fangen wir an mit den Stats. Also bei den Stats gibt es eigentlich meiner Meinung nach nur zwei Möglichkeiten. Die erste Möglichkeit ist die gängigste Möglichkeit und langfristig definitiv die beste. Ihr stattet alles auf STR. Die einzige Alternative wäre, ein bisschen Dex zu statten. Vor allem im Low-Level ist Dex immer ganz hilfreich, weil im Low-Level ist es ja so, da hat man eventuell noch Probleme mit Attack Speed, man hat so gut wie keine Crit-Rate. Auch die Hit-Rate ist meistens nicht besonders gut, da man kein hoch geupgradetes Set in der Regel hat. Und so weiter und so weiter. Also es gibt definitiv Argumente für Dex. Das Problem ist nur, je höher man wird, je besser die Buffs werden, je besser die Set-Effekte werden und auch je höher die Upgrades werden. Einfach weil man, je länger man spielt, desto mehr Geld hat man zur Verfügung und desto besser kann man sich auch Equipment leisten. Desto irrelevanter wird dann irgendwann Dex. Weil in meinem Fall ist es halt so, wie ich es gerade schon gesagt habe, ich benutze es zum Bosse-Farmen und ich benutze Dex halt hauptsächlich hier wegen Blockrate und Ausweichrate. Ja? Das heißt, ich habe ja bei Bossen eine ziemlich hohe Chance, dass ich blocke. Also wenn ich full buffed bin, habe ich maximale Blockrate mit dem Blade. Und das ist echt angenehm, zum Beispiel bei Red Meteonica oder so, weil man damit einige One-Shots eben blocken kann oder halt einige Attacks einfach blocken kann, die einen sonst eben töten würden. Und das ist super angenehm. Aber es verringert halt auch mein DPS um einiges, kann man auf jeden Fall sagen. Und entsprechend ist es halt so, dass wenn man jetzt zu viel Dex stattet, dass man halt wirklich auf viel Schaden verzichtet. Deswegen ist meine Empfehlung, Full STR zu gehen. Wenn jetzt aber jemand sagt, okay, das mit der Blockrate, Hitrate, Critrate und so weiter hört sich eigentlich ganz gut an, dann könnt ihr Dex statten, aber ich würde euch empfehlen, niemals mehr als 50. Ja? 50 ist das absolute Maximum. Wenn ihr mehr als 50 macht, seid ihr extrem verstattet und müsst definitiv restatten. Mit 50 Dex kann man lange Zeit, sage ich mal, leben und damit arbeiten und wie gesagt, davon andere Bonis ziehen. Aber macht nicht mehr als 50 Dex. Meine Empfehlung ist gar kein Dex und maximal 50, falls ihr euch doch aus irgendeinem Grund dafür entscheiden solltet. Als nächstes kommen die Skills und hier schon der Hinweis, da die Frage definitiv kommen wird. Sie kam nämlich zum Beispiel unter meinem gestrigen Video. Der Blade hat in der Main Hand eigentlich immer die Axt. Warum? Weil er damit einen höheren ATK-Wert hat. Das ist eigentlich der einzige Grund. In der Second Hand, welche Waffe ihr dort tragt, ist übrigens nicht so wichtig, weil alle Skills und so weiter immer von der Main Hand berechnet werden. Also zum Beispiel gibt es ja bei Blade oder bei Mercenary besser gesagt die Auswahlmöglichkeit, benutze ich jetzt Axt-Skills oder benutze ich jetzt Axt, dann habe ich die Axt-Buffs und das ist eben von der Main Hand ausgehend und benutze ich Swords, dann habe ich die Sword-Buffs. Und bei der Second Hand ist es aber so, oder bei der Off-Hand ist es so, egal was ihr in der, also das ist egal, was ihr da drin habt. Ob das jetzt ein Schwert oder eine Axt ist, ist Wurst, weil die Skills gelten sowieso nur für die Main Hand. Ja? Also das wird quasi hier sozusagen verschluckt, mehr oder weniger. Das spielt hier keine Rolle, was ihr in der Second Hand habt. Und deswegen sind die Skills von der Main Hand abhängig. Entsprechend brauchen wir die Axe-Skills, weil in der Main Hand wollen wir immer eine Axt tragen. Außerdem Empower Weapon ist noch wichtig, weil Elementschaden bei Auto-Attacks ist nicht zu unterschätzen. Dazu habe ich erst gestern ein Video hochgeladen, werde ich euch wahrscheinlich verlinken, warum das wichtig ist. Auf jeden Fall ist es grundsätzlich so, ihr sollt immer Element plus 1 auf der Waffe haben. Vor allem eben nach Level 60, weil das euren Schaden definitiv stark erhöhen kann. Also das richtige Element vor allem plus 1 haben. Genauso wie auf der Second-Waffe, also auf beiden Waffen Wasser plus 1, in meinem Fall sogar Wasser plus 5 drauf. Auch nicht so wichtig, habe ich irgendwann mal drauf gemacht und einfach nicht entfernt. Jedenfalls mindestens Wasser plus 1 Element plus 1 solltet ihr drauf haben.
zusammen mit dem Skill Empower Weapon. Dann, wie gesagt, die beiden Axt-Skills. Alles andere braucht ihr bei Mercenary nicht. Ich habe zwar hier viel gestattet, braucht ihr aber theoretisch alles nicht. Sneaker ist ein ganz nützlicher Skill für Monster verlangsamen bzw. festhalten. Aber, wie gesagt, ist jetzt hier auch nicht so wirklich entscheidend. Und dann bei Blade ist es eigentlich ähnlich. Ihr braucht eigentlich von den ganzen Skills mehr oder weniger gar nichts. Die einzigen Skills, die man wirklich aktiv benutzt als 1v1 Auto-Attack Blade, ist Berserk. Das kann man einmal die Minute aktivieren, für eine Minute. Also muss jede Minute aktivieren, das ist ziemlich nervig. Aber es erhöht eure Angriffskraft um 15%, Angriffstempo um 15% und Blockdurchdrehung um 20%. Außerdem verringert es euren Fähigkeitsschaden um 50%. Das heißt, wenn ihr Skills benutzt, aus welchem Grund auch immer, dann nicht Berserk aktivieren, weil dann macht ihr weniger Schaden. Aber das gilt nur für Skills. Für Auto-Attacks immer Berserk aktivieren, erhöht euren Auto-Attack-Damage. Und dann ist noch ab Level 100 der Skill Rending Entry oder auf Deutsch zerreißender Einbruch ganz nützlich. Hier ist es allerdings so, dass der Skill nicht unbedingt notwendig ist. Aber ich zeige euch kurz, was der Skill macht. Und zwar ist das ein Fortbewegungsskill, ähnlich wie Blinkpool mit einem kurzen Cooldown. Den kann man benutzen, um sich schnell fortzubewegen. Ist zum Beispiel ganz cool, wenn die Monster recht weit auseinander stehen. Oder um Special Attacks in Dungeons von Bossmonstern zu dodgen. Kann man den Skill ganz chillig benutzen und ja, funktioniert eigentlich 1:1 wie Blinkpool. Nur kann man den Skill nicht mit Magiebeschleunigung beschleunigen. Dann kommen wir zum Cloak. Das ist ganz simpel. Ich persönlich würde einfach den Cloak of Strong nehmen. Wie vorhin schon gesagt, mein Dex ist da leider ein bisschen anders ausgerüstet, wobei mir gerade aufgefallen ist, ich habe sogar zu viel Blockrate, also den Cloak of Precision müsste ich tatsächlich auch austauschen gegen einen Cloak of Strong, weil mir diese 8 Decks eigentlich gar nichts bringen. Von dem her, ja, Cloak of Strong ist es. Dann kommen wir noch zum Schmuck. Da ist es eigentlich auch richtig simpel bei Blade. Egal welches Level ihr seid, ist natürlich anderer Schmuck relevant. Also zum Beispiel Level 60 wäre jetzt die Standardausrüstung 2x Strength plus 1, 2x Mightier plus 1 und eine HP-Necklace. Welche auch immer ist egal. Später bekommt ihr dann die Puran-Necklace. Die tragen sehr viele Leute. Die bekommt man nämlich als Quest-Belohnung von der Dekans Mine Quest-Reihe. Ist auch eine sehr wichtige Quest-Reihe wegen Inventarplatz und XP und so weiter. Also die werdet ihr zwangsläufig bekommen. Und die ist ziemlich gut, weil 600 HP ist ziemlich viel. Gore Necklace upgraden ist jetzt nicht so wirklich worth it, sag ich mal, weil eben viele Leute einfach diese Puran Necklace tragen. Und ja, das ist eigentlich so Standard. Also genau. Und grundsätzlich ist halt einfach so, egal welchen Schmuck, egal welches Level. Also es ist natürlich unterschiedliches Level für gewissen Schmuck natürlich notwendig. Zum Beispiel Strength plus 3 ist für High Level, Strength plus 1 für Low Level. Aber grundsätzlich bleibt es immer gleich. STR Ringe, Zusatzschaden Ohrringe und eine HP-Necklace. Das ist so das Standard-Schmuck für Blade. Also ansonsten braucht man eigentlich nichts wirklich beachten. Immer das, was STR gibt, immer das, was Zusatzschaden gibt und immer das, was HP gibt. Das ist eure Kombination für den Schmuck. Und dann kommen wir auch schon zu den Equipment-Sets. Hier ist es eigentlich bei Blade sehr einfach, sehr linear, was ihr nehmen solltet. Ihr könntet natürlich theoretisch davon abweichen, wenn ihr irgendwelche besonderen Gründe dafür habt. Zum Beispiel jetzt für Bosse oder für Giants, da würde sich theoretisch auch was anderes, ich sage es euch einfach gleich, was ich da empfehlen würde, anbieten. Aber grundsätzlich Blade, logischerweise, wir wollen so viel Schaden wie möglich machen. Und entsprechend ist die Auswahl der Sets eigentlich relativ linear, weil es ist immer für einen Levelbereich eindeutig das beste Set. Ein gewisses Set und das sollte man einfach haben. Das ist fast unvermeidbar, weil bei Auto-Attacks spielt wirklich jede Prozentchance, sei es Crit, Hit, Attack-Speed oder Angriffskraft, spielt einfach eine riesige Rolle und entsprechend ist das einfach wichtig. Anfangen tun wir mit Level 30 tatsächlich, Comet Set und das wäre natürlich im Mercenary Guide schon enthalten, aber hierbei ist es so, dass ihr das Comet Set tatsächlich bis Level 90 tragt. Und ich weiß, das klingt komisch, dass man ein Level 30er Set bis Level 90 trägt, aber glaubt mir einfach, es ist bis Level 90 das Set von den Effekten, die uns Schaden bringen, das mit Abstand beste Set. Es gibt uns Hitrate 10%, das ist schon mal ziemlich gut, Critrate 7%, ist jetzt nicht insane, aber 7% Critrate brauchen wir und 15% Attack Speed, vor allem bis wir Gebura Tiefret haben, also GT, auch unfassbar wichtig, diese Attack Speed mitzunehmen. Damit gibt uns das Set insgesamt 3 Werte, die alle 3 wichtig sind und kein einziges Set von Level 30 oder von Level 31 bis Level 89 gibt uns auch nur ansatzweise Werte, die uns hier in irgendeiner Form etwas Besseres liefern als das Comet Set. Großer Nachteil von dem Set ist halt, dass wir relativ viel Schaden bekommen, wir sind relativ verwundbar, aber das ist halt leider der Preis, den man in Kauf nehmen muss, ansonsten ist das Set Nonplusultra. Dann, was ich gerade schon erwähnt habe, das
Für Giants und Bosse, zum Beispiel Envy Depths auf Hard, wenn ihr den im Low-Level farmen wollt, Low-Level Dungeon farmen, dann würde ich euch das Shaentra bzw. Shamutra Set empfehlen. Warum? Einfach weil das Set einen immensen Death-Wert hat und für jedes Element außer für Wind eine extreme Verteidigung hat. Das heißt, das steht jetzt hier komischerweise im Wiki nicht dabei, aber die Sets haben einen immensen Verteidigungswert gegen alle Elemente außer Wind. Fragt mich nicht, wieso gegen Wind nicht, es ist einfach so. Und geben zudem hier FP, Def, Hitrate und Attack Speed. Also die offensiven Werte sind nicht so gut, muss man dazu sagen. Also es fehlt zum Beispiel unsere geliebte Crit-Rate und 7% Crit-Rate, wie gesagt, ist nicht unwichtig. Aber damit ist man extrem tanky. Also man kann damit extrem viel aushalten. Schaden sinkt ein bisschen, aber wir sind damit sehr tanky und können zum Beispiel gut gegen Giants und Dungeons kämpfen, was mit dem Comet-Set nicht so gut funktionieren würde. Also das wäre auf jeden Fall noch der Counterpart, wie es hier so schon schön steht, zu unserem Comet-Set als tankigere Variante, wenn man, wie gesagt, aus irgendeinem Grund eben mal mehr aushalten muss und das Comet-Set da nicht ausreicht. Und dann geht es mit Level 90 erst weiter. Auf Level 90 wechselt man dann eigentlich auf das Dazed-Set. Ein paar Leute sagen auch, man wechselt nicht, aber ich persönlich bin der Meinung, man sollte schon wechseln, einfach aufgrund des Schadens, den man bekommt. Ich meine, das Comet-Set bis Level 90 ist schon anstrengend. Nach Level 90 wird es definitiv nicht besser, weil die Monster fangen ja nicht auf magische Weise plötzlich an, weniger Schaden zu machen. Also ist allein der höhere Death-Wert des Dazed-Sets definitiv willkommen. Außerdem gibt das Dazed-Set insgesamt 8% mehr Crit-Rate und 10 mehr STR. Und leider fällt auch ein Wert weg, das ist aber Attack Speed. Und bei Attack Speed ist es so, grundsätzlich, wenn euer Blade Level 90 ist, dann sollte euer Assist mindestens Level 75 sein oder euer Ringmaster. Wenn euer Ringmaster Level 75 erreicht, dann bekommt er den Buff Geburativred, den ihr immer aktiv haben solltet, und der ersetzt euch diesen Attack Speed Wert. Das heißt, eigentlich solltet ihr dann sowieso keine Attack Speed Probleme mehr haben, sobald ihr permanent GT gebufft bekommt. Vor allem in Verbindung mit Berserk sollte das grundsätzlich dann eigentlich sowieso kein Problem mehr sein. Das heißt, wir holen uns hier die höhere Crit-Rate, was unseren Damage enorm erhöhen wird, und fertig. Passt, ab Level 90 Dazed. Dann, wie gesagt, geht es ziemlich langweilig weiter. Ab Level 105 gibt es dann wieder ein neues Set. Es hat wieder mehr Crit-Rate, wieder mehr STR. Komischerweise kommt hier Attack Speed dann zurück als Set-Effekt. Ist ein bisschen weird, aber es war bei Fleisch schon immer so ein bisschen komisch. Jedenfalls brauchen wir nicht. Also Attack Speed ist ab dem Punkt schon eigentlich längst irrelevant. Aber wir haben eben mehr Crit-Rate und mehr STR. Also es ist auch eigentlich eine No-Brainer-Entscheidung. Außerdem wieder ein kleines bisschen höheren Death-Wert, den wir dann in Astria zum Beispiel brauchen, um uns auf Level 135 zu leveln. 135 kommt dann das Forben- oder Forain-Set. Hier haben wir die gleiche Crit-Rate tatsächlich, kein Crit-Rate-Buff, aber wir bekommen 30% Crit-Damage obendrauf. Das ist auf jeden Fall massiv. Auch hier wieder höherer STR-Wert. Immer noch Attack-Speed aus irgendeinem Grund. Wie gesagt, eigentlich braucht man es nicht mehr. Aber ja, trotzdem das aktuell beliebteste und beste Blade-Set, was die meisten Leute tragen. Also vor allem was Preis-Leistung angeht, das Beste. Es gibt aber mittlerweile ein Set, das noch besser ist, ab Level 150. Das ist aber aktuell unbezahlbar. Das dürfte auch noch gar nicht existieren. Also ich glaube, es gibt noch keinen Blade, der das vollständig besitzt. Aber könnte sich mittlerweile auch geändert haben. Jedenfalls auch dieses Set gibt immer noch Attack Speed, lustigerweise. 35 STR. Dann diesen Repost Reflex Chance. Das ist ein zusätzlicher Skill. Auf den will ich hier gar nicht großartig eingehen, weil das Set ist so oder so das Nonplusultra. Denn es gibt uns 40% Crit Damage und 25% Crit Rate und ist damit offensichtlich, logischerweise, das mit Abstand beste Set und das, was man letztendlich anstrebt. Ja? Also das ist das Endgame-Set von Blade aktuell für Level 150. Und das ist, wie gesagt, relativ einfach eigentlich bei Blade. Also ich denke mal, dafür hätte man jetzt keine große Hilfe gebraucht, aber trotzdem nochmal zum Durchgehen. Dann noch kurz zur Erklärung, was die Set-Upgrades angeht, weil da fragen immer sehr viele Leute, wie hoch soll man upgraden und so und pipapo. Also, meine persönliche Empfehlung bei Comet und Dazed, also bei allen Sets vor Level 105, ich würde sie maximal auf plus 6 machen. Das geht ganz gut mit S-Product Low. Dafür braucht ihr keine normalen S-Product. S-Product Low reicht da in der Regel. Das ist günstiger, auch wenn ihr viele Fehlschläge haben werdet. Was frustrierend ist, ich weiß. Aber es ist günstiger, als wenn ihr zum Beispiel 10 normale S-Product benutzt, weil die einfach extrem teuer sind. Ja? Das heißt, ihr macht plus 6 Comet Set, plus 6 Dazed Set mit S-Product Low und ich würde auch maximal sagen 3 Sockel mit Lightning 4% Karten. Lightning 4% Karten sind glücklicherweise extrem günstig. Die kosten aktuell, kann sich natürlich verändern in der Zukunft,
Ich glaube zwischen 2 und 3 Millionen Penya. Also 3 Stück wären dann gerade mal maximal 9 Millionen Penya. Das ist definitiv verkraftbar. Das kann man sich vielleicht nicht direkt mit Level 30, aber später dann auf jeden Fall leisten. Und G-Product bekommt man ab und zu von Events kostenlos. 3 Sockel sind relativ einfach. Dafür braucht man in der Regel nur so 10, maximal 15 G-Product. Also ist eigentlich auch relativ easy. 2 Sockel sind auch erstmal vollkommen okay. Und kann man sich relativ easy erspielen. Der 4. Sockel jedoch, der wird dann schon relativ teuer. Und da man das Comet-Set zwar sehr lange trägt, könnte man da natürlich überlegen, den 4. reinzumachen. Aber kostet halt sehr viel Geld. Und beim Days-Set ist es so, das trägt man dann verhältnismäßig doch relativ kurzweilig. Also 15 Level ist jetzt nicht kurz, aber naja, nicht so lang wie das Comet-Set auf jeden Fall. Da würde ich schon sagen, eigentlich maximal 3 Sockel. Möglichkeit besteht natürlich auch, dass ihr euch fertige Sets kauft. Das ist in der Regel günstiger. Allerdings für Anfänger natürlich trotzdem nicht so einfach 200-300 Millionen Penya für ein Days- oder Comet-Set plus 8 aufzutreiben. Also das ist so meine grundsätzliche Empfehlung. Ab dem Haganes oder Harness-Set, also ab 105, würde ich dann aber definitiv sagen, ab hier braucht man dann schon die 4 Sockel, weil das Haganes-Set trägt man 30 Level lang, von 105 bis 135. Und das sind dann noch 30 Level, die wirklich lange dauern. Also da sollte man dann diese 4% zusätzlich durch den 4. Sockel, durch die 4. Lightning 4% Karte dann definitiv mitnehmen. Dann kommen wir zu den Waffenempfehlungen. Hier kommt es ein bisschen drauf an, wie ihr spielt, wie eure genauen Werte aussehen und so weiter. Grundsätzlich ab Level 60 die Guardian Axe ist so die beste Waffe für Level 60, was Schaden angeht. Allerdings, wenn man 2 Guardian Axe trägt, kann es tatsächlich sogar sein, dass man Hitrate-Probleme bekommt, beziehungsweise Attack-Speed-Probleme. Und außerdem sind Guardian Axe momentan extrem teuer. Also ich glaube, die aktuelle Free-to-Play beste Empfehlung wäre definitiv eine Guardian Axe. Und eine Second Hand ist ultra günstig. Also ich verkaufe meine Drehler-Swords immer für 500k an Zuschauer. Oder auch an Randoms tatsächlich. Ich bin da relativ günstig, sage ich mal, aber grundsätzlich sind die auch nicht so teuer. Dann kann man sich so ein Drehdraht für sehr wenig Geld holen und das gibt sogar 15% Hitrate und 5% Attack Speed. Die Guardian Axe gibt 5 ST und 7 Crit-Rate. Also die ergänzen sich sehr gut, finde ich persönlich, weil das sind alle Werte, die wir brauchen. Crit-Rate, Attack Speed, Hitrate wieder vereint. Und im Low-Level haben wir halt vor allem bei Attack Speed manchmal Probleme. Hitrate ist oftmals ein Problem. Also da ist auf jeden Fall die Guardian Axe nicht das Beste, was das angeht, weil sie gibt zwar viel Schaden, vor allem auch durch die Crit-Rate bedingt, aber sie gibt halt weder Hitrate noch Attack Speed. Und das sind 2 Werte, mit denen man im Low-Level durchaus struggelt. So, jetzt kommt es aber, dass die Guardian Axe ja extrem teuer ist. Was, wenn man sich eine Guardian Axe nicht leisten kann? Dann kann man entweder 2 Daedra-Swords tragen oder Tetra-Axes, geht auch. Also zum Beispiel eine Tetra-Axe, ein Daedra-Sword wäre möglich. Oder aber gibt es eine sogenannte Low-Budget Guardian Axe. Und zwar ist das die Crit-In Axe für Level 57 und die gibt tatsächlich, wie ihr seht, auch 7% Crit-Rate. Den gleichen Effekt, den die Guardian Axe hat, nur ohne die 5 STR. Und das ist eine Waffe, die man einfach so droppen kann. Man kann sie leider nicht beim NPC kaufen, das leider nicht. Aber sie ist ultra unselten. Also wenn ihr lange Zeit im 50 bis 65er Bereich gelevelt habt, ist die Wahrscheinlichkeit extrem hoch, dass ihr sie selber schon mal gedroppt und beim NPC verkauft habt, weil ihr nicht gesehen habt, dass die 7% Crit-Rate gibt. Das ist so ein klassisches Low-Budget-Item, genau wie das Sparkling Sword. Es gibt zum Beispiel Hitrate plus 20 und STR plus 3. Also diese beiden Waffen sind so die kleinen Geheimtipps für Level 57, die man beide eben einfach random droppen kann. Aber ich persönlich würde trotzdem das Daedra-Sword bevorzugen, weil es eben noch 5% Attack-Speed gibt und außerdem hat es einen wesentlich höheren ATK-Wert, der durchaus eine Rolle beim Schaden spielt. Also meine persönliche Empfehlung wäre komplett Low-Budget, Crit-In-Axe und Daedra-Sword. Oder Tetra-Axe wäre auch möglich, die haben ja tatsächlich den gleichen Effekt. Und ansonsten halt Guardian Axe und Daedra-Sword wäre das andere. Ja. Also irgendeine Kombination, je nach eurem Budget von diesen Waffen, wäre möglich. Auf jeden Fall würde ich persönlich gucken, bevor ihr euch 2 Guardian Äxte holt, erstmal zu gucken, habt ihr 100% Attack Speed oder wie viel Attack Speed habt ihr? Wie sieht es mit eurer Hitrate aus? Also das würde ich nicht ganz vergessen, weil bevor ihr euch 2 sehr teure Guardian Äxte holt, wäre es nicht unwichtig, weil wenn ihr dann feststellt, mit 2 Guardian Äxten kommt ihr nur auf 99% Attack Speed zum Beispiel, wäre das ein bisschen ärgerlich. Als nächstes wechseln wir dann, und jetzt geht es eigentlich wieder sehr linear weiter bei Blade. Das ist so das Schöne dran eigentlich. Wir wechseln auf 2-mal Historic Sword auf Level 75. Warum? Einfach weil es nochmal mehr Crit-Rate gibt als bei der Guardian Axe und unser Schaden dadurch tatsächlich höher ist. Ja? Also man könnte, wenn man jetzt eine krass geupgradete Guardian Axe hat,
die auch behalten für die Main Hand und das Historic Sword in die Second Hand packen, in die Offhand. Aber ich sag mal so, man sollte seine Guardian Axe eigentlich nicht wirklich upgraden, davon mal abgesehen. Auf Level 90 ist es dann aber so, dass man auf 2x Angel Axe wechselt. Wieder nur Crit-Rate als Effekt, kein Crit-Damage, aber dafür 15% mittlerweile. Das heißt, 2 Angel Axe geben uns 30% Crit-Rate. Das ist ziemlich viel. Und dann auf 105 kommen die guten alten Legendary Golden Waffen. Legendary Golden Axe und Legendary Golden Sword. Hier habt ihr wieder die Möglichkeit, euch ein bisschen auszusuchen, was ihr tragt. Und zwar ist es so, die Legendary Golden Axe gibt mehr Crit-Damage und weniger Crit-Rate. 5%, um genau zu sein, ist immer der Unterschied. Das Legendary Golden Sword gibt weniger Crit-Damage, aber mehr Crit-Rate. 5%, wie gesagt. Was ist besser letztendlich? Das kommt drauf an. Das kommt drauf an, wie viel Crit-Rate habt ihr schon, wie sieht euer Equipment aus und so weiter. Also das kann man so pauschal tatsächlich nicht beantworten. Das kommt drauf an, wie eure anderen Werte aussehen. Hier habe ich ein kleines Tool mitgebracht. Das ist tatsächlich auch nicht von mir, aber das ist in Fly for Universe weit verbreitet, diese Crit-Rate, Crit-Damage-Tabelle. Oben, also nach rechts raus, kommt Crit-Rate, ist natürlich auf 100 gecapped und bei Crit-Damage ist es hier auf 150 gecapped. Das sind immer 5er-Schritte und da ist es halt einfach so, ihr könnt ja zum Beispiel gucken, ihr habt jetzt zum Beispiel 70% Crit-Rate und 80% Crit-Damage. Dann überlegt ihr jetzt nochmal eure Crit-Rate um 5 zu erhöhen und euren Crit-Damage dafür um 5 zu verringern. Dann müsstet ihr logischerweise bei Crit-Damage 1 nach oben gehen und bei Crit-Rate 1 nach rechts. Und in dem Beispiel werden wir jetzt von 1875, also ich glaube, das ist DPS by the way, auf 1891 gesprungen. Das heißt, unser Schaden hätte sich tatsächlich erhöht. Also vielleicht macht ihr euch einfach einen Screenshot von der Tabelle, oder vielleicht habt ihr sie selber zur Verfügung oder fragt einfach im Fly for Universe Discord oder in meinem Discord. Wie gesagt, diese Tabelle wurde von Anfang an schon sehr weit verbreitet. Ich weiß auch nicht, wer sie erstellt hat tatsächlich. Deswegen kann ich hier keinen Credit geben. Jedenfalls ist es grundsätzlich einfach so, dass das so eine kleine Hilfestellung ist. Allerdings muss man dazu sagen, der Unterschied sollte in der Regel extrem gering sein. Ja? Also könnt ihr euch ja mal ausprobieren. Ich weiß auch nicht, was aktuell LG-Waffen kosten. Ich glaube, sie sind verhältnismäßig teurer geworden oder wieder teurer geworden. Wenn ihr da nicht zu viel probieren wollt, die Standardmethode ist für die meisten Blades einfach 2 Extra zu nehmen. Da macht man auch wirklich wenig falsch. Ihr seht ja selber, das sind jetzt zwar natürlich die absoluten Base-Werte, also das ist jetzt natürlich nicht der DPS, den du auf 105 machst, du machst wesentlich mehr, aber es sind halt einfach mal so Anhaltspunkte, okay, so und so viel Schadenauswirkungen sind das. Das sind meistens wenige Prozente, einstellige Prozente, die man da vielleicht gewinnt oder verliert. Sollte man sich jetzt nicht zu drauf sehr versteifen meiner Meinung nach. Ihr solltet einfach nur wissen, es gibt die Möglichkeit, 2 Äxte zu tragen oder eben Axe plus Sword. Und je nachdem, wo ihr mit eurer Crit-Rate und Crit-Damage seid, kann das eben besser oder schlechter sein. Auf 120 wechselt man dann auf Bloody-Waffen. Hier ist es wieder das gleiche, Crit-Damage 40, Crit-Rate 20. Und beim Bloody Sword ist es 45 Crit-Damage und 15% Crit-Rate. Also auch hier wieder, wir haben einen Swap von 5%. Gewinnt man, verliert man, Crit-Rate, Crit-Damage. Auch hier wieder muss man einfach gucken, auch abhängig vom Pet, dazu sage ich gleich noch was ihr braucht. Was fehlt euch? Wo seid ihr besser aufgestellt? Wo seid ihr schlechter aufgestellt? Eventuell an der Tabelle orientieren. Und zu guter Letzt haben wir dann noch die Luzakas Crystal Axe, die neuen Waffen. Da ist es jetzt ganz schwierig, weil da kommt es auch drauf an, was für Werte die Axe hat, weil da ist es nicht mehr so, dass man jetzt 60 Crit Damage hat, sondern man hat diese Spanne von 55 bis 65. Da ist es ein bisschen schwieriger zu sagen, weil da ist es halt auch einfach ein Kostenpunkt, der hier definitiv entscheidet. Grundsätzlich auch hier wieder möglich, 2 Äxte zu tragen, Axe plus Sword zu tragen, je nachdem. Aber hier ist es halt tatsächlich noch relevanter, naja, wie viel Crit-Rate hat euer Schwert denn? Wie viel Crit-Damage hat eure Axe denn? Wie viel... Da ist es leider tatsächlich nicht mehr so einfach zu sagen, weil es da halt extrem auch einfach auf die Waffe ankommt. Theoretisch die etwas günstigere Alternative wäre theoretisch die Nautilus Axe. Hier ist es allerdings so, dass die von den Werten her tatsächlich schlechter ist als die Bloody Axe, zumindest was jetzt Crit-Rate angeht. Also da kommt es auch wieder drauf an, braucht ihr Crit-Rate oder braucht ihr nicht Crit-Rate. Aber bei den Ultimate-Waffen bzw. bei diesen 150er-Waffen ist auch der Kostenpunkt sehr entscheidend. Also aktuell kann ich da gar nichts empfehlen. Und später müsst ihr euch selber dann einfach gucken, welche Werte braucht ihr. Wenn ihr zum Beispiel jetzt eine perfekte Nautilus Axe habt mit Crit-Rate, gibt ihr halt nur 20% Crit-Rate. Und wir haben es ja gerade schon gesehen,
Die Bloody Axe gibt auch 20, aber immer. Ja, und eine perfekte Nautilus Axe ist natürlich teurer, oder eine perfekte Crit-Rate Nautilus Axe ist natürlich teurer als eine, die es nicht ist. Und von dem her muss man halt einfach gucken, ob sich das für einen selber lohnt oder nicht. Weil ich denke mal, wenn ihr Level 150 erreicht habt mit eurem Blade, dann braucht ihr wahrscheinlich auch nicht mehr so viel Hilfe. Dann habe ich gerade schon gesagt, sage ich natürlich noch was zum Pet. Beim Pet ist es einfach so, Crit-Rate-Pets sind günstiger als Crit-Damage-Pets. Und das ist eigentlich auch schon alles, was ich zu dem Thema sagen möchte, weil auch hier kommt es natürlich wieder drauf an, habt ihr Axe plus Sword, beziehungsweise wie viel Crit-Rate habt ihr eigentlich, und davon abhängig ist nämlich, ob Crit-Rate oder Crit-Damage-Pet besser ist. Weil tatsächlich ist es so, dass ein Blade eine relativ hohe Crit-Rate im High-Level erreicht. Also meine Crit-Rate ist tatsächlich jetzt auf 81%, wobei gut, mein Blade ist ein bisschen unfair, weil er hat natürlich extrem viel Dex. Aber grundsätzlich ist es so, ich bin natürlich auch ungebufft, muss man dazu sagen. Grundsätzlich ist es einfach so, irgendwann erreicht man einen Punkt, wo man so viel Crit-Rate hat, dass es zum Beispiel, das ist natürlich ein abstraktes Beispiel, aber theoretisch trotzdem nicht unwichtig, ein perfektes Crit-Rate-Pad zu viel Crit-Rate gibt und man dann über 100% Crit-Rate kommen würde, wenn man voll gebufft ist, plus gegebenenfalls Power-Ups. Und dann ist halt ein Crit-Rate-Pad absolut nicht mehr worth it. Weil dann geht die Crit-Rate ja im Endeffekt verloren. Und bei einem Crit-Damage-Pad ist es aber so, ein perfektes Crit-Damage-Pad zum Beispiel, ich weiß, wieder sehr abstraktes Beispiel, aber da geht ja niemals was verloren. Perfektes Crit-Damage-Pad, ob du jetzt 81, 85, 95, 100 Crit-Rate hast, ist egal. Es gibt dir immer so und so viel Crit-Damage. Und das heißt, grundsätzlich würde ich zwar schon immer gucken, dass man auf 100% Crit-Rate kommt, weil das extrem wichtig ist, aber ein Crit-Rate-Pad, wenn du jetzt zum Beispiel sagst, du hast 85% Crit-Rate und ein Crit-Rate-Pad kann aber bis zu 30% Crit-Rate geben, dann lohnt sich das halt einfach nicht mehr, weil du mit einem Crit-Damage-Pad halt einen höheren DPS erreichen könntest. Also da ist es bei Blade einfach so ein bisschen tricky, dass man halt gucken muss, wie sehen die genauen Werte aus. Grundsätzlich kann ich euch aber empfehlen, was ich gerade schon gesagt habe, Crit-Rate-Pads sind günstiger und deswegen würde ich vor allem im Low-Level oder solange ihr auf jeden Fall Crit-Rate-mäßig noch weit von 100% entfernt seid, würde ich immer ein Crit-Rate-Pad empfehlen, einfach weil günstiger und Crit-Rate halt trotzdem ziemlich wichtig ist, wie wir gerade schon in der Tabelle gesehen haben. Also Crit-Rate wird eigentlich immer so ein bisschen höher bewertet als Crit-Damage. Also in dem einen Beispiel, was wir uns gerade angeguckt haben, war ja auch so, wir erhöhen unseren Crit-Rate um 5, Crit-Damage minus 5 und wir haben mehr Damage. Also grundsätzlich Crit-Rate-Pad, bis ihr 100% Crit-Rate erreicht. Wenn ihr 100% Crit-Rate erreicht habt, müsst ihr euch halt angucken, was sind eure genauen Werte, wie viel, wenn ihr das Pad wegtut oder austauscht gegen ein Crit-Damage-Pad, wie viel Crit-Rate habt ihr dann noch und pipapo. Da muss man dann eventuell auch ein bisschen ausprobieren einfach. Und ist halt bei Blade tatsächlich sehr unique, dass man hier diese Option hat mit zwei verschiedenen Waffen, die zwei verschiedene Werte geben. Das hat keine andere Klasse. Alle anderen Klassen sind eigentlich da relativ festgesetzt. Nur Blade hat da die Möglichkeit, so ein bisschen hin und her zu tauschen, um zu gucken, was jetzt denn tatsächlich für die eigenen Ansprüche das Bessere ist. Zu guter Letzt haben wir noch die Buff-Priorisierung. Das wird sehr oft gefragt und habe ich in meinen bisherigen Guides meistens nicht wirklich erwähnt. Also da kommt es auch wieder drauf an, wie man selber das einfach gerne hat. Also es gibt Präferenzen, die sehr subjektiv sind. Bestes Beispiel, sage ich mal, Quickstep. Viele Leute sind Quickstep-Fanboys, die wollen Quickstep so früh wie möglich auf Max haben. Und zugegebenermaßen, Quickstep auf Max ist echt geil, weil die Laufwege kann man schneller hinter sich bringen und man spart sich dadurch eine Menge Zeit. Allerdings verzichtet man halt auf Schaden oder Leben, also kann auch wieder irgendwie ein zweischneidiges Schwert sein. Aber worauf ich im Endeffekt hinaus will, ist, ich möchte nur kurz einen Hinweis geben, wie ihr euren Zweitcharakter, wenn ihr einen Blade spielt, euren Assisten so ein bisschen machen könnt. Und das Wichtigste ist nicht wie hier jetzt in dem Beispiel, das ist jetzt ein High-Level-Ringmaster, Moonbeam entweder gar nicht skillen, wenn ihr nur ein Supporter seid, oder maximal auf 1. Ihr braucht es einfach nicht. Heal auf 3, wenn ihr einen Full-In-Supporter habt, reicht vollkommen. Vor allem im Low-Level ist Heal auf Level 3 absolut ausreichend. Ihr müsst es nicht maxen. Maxt auf keinen Fall Heal. Das ist einer der größten Fehler, die man im Low-Level machen kann. Full-In-DM mit Heal auf 3 healt mehr als ausreichend. Das reicht vollkommen für einen 1v1 Mercenary und 1v1 Blade später auch. Und ja, meine persönliche Buff-Präferenz, also Mantis-Sein maxen, kommt immer drauf an. Manche Leute sind Fan davon, manche Leute sind kein Fan davon. Ich persönlich bin tatsächlich Fan davon, weil sich auch die Buff-Länge vergrößert, muss man aber nicht unbedingt machen. Grundsätzlich ist es so, ihr könnt euch am Low-Level von dem Buff-Pang buffen lassen.
Und immer die Buffs, die von eurem Assisten dann besser sind, könnt ihr natürlich von euch selbst überschreiben lassen. Aber ich würde sagen, Mantis sein Max, Haste Max. Haste ist definitiv das Wichtigste für den 1v1, definitiv Attack Speed. Und dann würde ich persönlich tatsächlich sagen, Beef Up nicht, Beef Up nur so hoch wie möglich, wie nötig. Dann Accuracy maxen und dann erst Beef Up. Gegebenenfalls dann Heap Up, Patience, Cannonball. Das kommt dann alles erst als Ringmaster wahrscheinlich. Also meine Reihenfolge wäre quasi Mantis sein, Haste, Accuracy. Das sind meiner Meinung nach die 3 wichtigen. Alles andere würde ich, by the way, mindestens auf 1 machen, weil der Buff-Peng bufft euch das alles nicht. Ich glaube, der Buff-Peng bufft nur Quickstep, Heap-Up und ich glaube Haste. Auf jeden Fall keinen von den 4 hier. Das heißt, macht alles mindestens auf 1, weil auf 1 ist besser als 0. Also besser als gar nichts. Aber ansonsten, wie gesagt, Mantis sein, Haste, Accuracy. Die 3 würde ich priorisieren im Low-Level. Und danach die Reihenfolge wäre wahrscheinlich Beef Up, Heap Up, Quickstep und dann die anderen. Aber die anderen sind alle nicht so wichtig, weil selbst 20 Decks und so gibt euch relativ wenig Schaden. Und das könnt ihr dann sowieso alles erst als Ringmaster maxen. Als Ringmaster dann einfach alles maxen. Und bei Ringmaster ist dann auf jeden Fall wichtig Protect, Spiritual Fortune und Gebura Tiferet. Gebura Tiferet ist der wichtigste Skill im ganzen Spiel. 10% Angriffskraft, 15% Angriffstempo. Wichtigster Skill im Spiel für jede Klasse, by the way, aber vor allem auch für 1v1 wegen Damage und Attack Speed. Und das war's. Das war mein Blade Guide. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Eure Anmerkungen, Kommentare, Feedback und so weiter gerne in die Kommentare schreiben. Und ich sage danke euch vielmals fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Wenn ihr weitere Guides sehen wollt, schreibt es auf jeden Fall auch hier gerne in die Kommentare. Und schaut auf jeden Fall im Livestream vorbei. Twitch-Link ist in der Videobeschreibung. Bis zum nächsten Mal. Haut rein und ciao, ciao.